Clown sein, wollte das Kind Rolf Hoppe. Es ist glücklicher gekommen. Hoppe, der Charakterkopf in hunderten von Rollen auf Bühne und Zelluloid. Den Nazi-General in Mephisto gab er als teuflischen Biedermann, seinen Defa-Cowboy äußerlich cool wie Kojak und innerlich schwarz wie einen Revolverlauf. Die Rotart gehört mir. Das sah richtig gewaltig aus. Und vor allem, ich habe heute gewundert damals, weil ich dachte, Mensch, mit seinem Gewicht, er sitzt auf einem Pferd wie ein Jockey. So leicht, ich dachte, das gibt's nicht. In Hoppes Hoftheater zu Dresden-Weißig, seiner heimatlichen Scheune für alles Schöne, trank Hoppe mit Golgomitic auf die alten Zeiten und den Frieden. Vor 2 Wochen war das. Das Feuerwasser von Mitic selbst gebrannt. Ist das so scharf? Er ist wirklich sehr balkanisch. Aber du kannst. Vor nunmehr 75 Jahren wurde Rolf Hoppe im Südharzstädtchen Elrich geboren, war Pferdepfleger, Bäckerlehrling und Amateurkabarettist. Ich gehörte einer Laienspielgruppe an. Das war die Laienspielgruppe der Südharzer Jungspatzen. Eine Spielgemeinschaft der Antifa-Jugend, der FDJ. Und wir waren der Meinung, dass das Lachen zum Leben gehört, dass Lachen Lebenshilfe sein kann. Ja. Und da bin ich immer noch. Träume nicht das Leben, sondern lebe deine Träume, sagt Rolf Hoppe. Beim Wahldresdner verwandelten sich Glück und Können zu Weltruhm. Ein Überflieger mit Bodenhaftung. Und ich finde es wunderschön, Menschen zu spielen für die Menschen.